Ich bin der Lionel und ich berichte euch, was in der Welt und ganz spezifisch in der Schweiz momentan Spannendes am Passieren ist. Hä? Aber für das haben wir doch Tagesschau. Nein, Tagesschau ist ein reiner Informationsfluss ohne jegliches in Kontakt treten mit dem Zuschauer. Ich fordere die Leute regelmäßig dazu auf, in den Kommentaren ihre Meinung reinzuschreiben, und diskutiere dann mit ihnen. Und ganz im Ernst, ich habe selber schon extrem viel gelernt dadurch. Zusätzlich glaube ich nicht, dass Tagesschau die Leute auf der Straße fragt, was sie zu gewissen Sachen meinen. Sie tut auch nicht irgendwelche anderen berühmten Internetstars interviewen. Und sie ist auch für Politiker kein gutes Medium, um mit der Jugend in Kontakt zu treten. Im Übrigen nerv ich mich extrem, wenn die Leute das Gefühl haben, die Jugend von heute hat einfach keine Ahnung von Politik. Die Jugend von heute ist extrem interessiert, aber es macht sich einfach keine Mühe, das Zeug für uns verständlich aufzuzeigen. Also bitte behauptet nicht, die Jugend hat keine Ahnung von der Politik. Zum Beispiel wie Swisscom oder so. Gut, abgesehen von ein paar Ausnahmen vielleicht. Aber hey, Leute, macht mit, diskutiert auch und lesen die Kommentare auch von den anderen durch. Da gibt's fabelhafte Sachen, manche schreiben 20 Zeilen, da lernt man extrem viel. Und andere haben einfach so ein gewaltiges Einsatzstatement, dass jeder Politiker machtlos wäre. Also, schaut euch mal auf dem Kanal um und vielleicht gefällt's euch ja. Man sieht sich. Tschüss.